Ich bin alle, ich bin da für alle. So, oh, alle weg, okay. Jetzt noch ein bisschen, aber nein, hätten wir auch das geschafft. Nö, schon wieder scheiß Fläsche drin. Du verschreckst mich immer so, Fläsche. Mach keine Spielchen mit mir. Ah, da ist ja noch. Ah, Mann. Nein! No. Jetzt hätten wir es sehr gut können brauchen, aber nein! Lass sie uns in Stich, Mann. Hey, geil, wir nehmen noch gleich viel. Okay. Bitte nicht das Wasser, so. Nein, Depp, Mann, oh. Der Creeper ist so schnuggelig. Der schaut mich so schön an und denkt, was bist du für ein Idiot? Ja, schnuggelig. Nochmal ein Zombie. Das höre ich, man. Ich finde, wow, geil! Ich finde, der Gronkh hat sogar die Töne hat er noch eingefügt. Ja, ihr redet mit viel vom Gronkh, sorry, wenn das euch stört, schreibt im Kommentar. Wenn euch das wirklich stört. Weil ich kann auch von etwas anderes reden. Ich muss einfach etwas einfallen lassen, aber kann schon möglich sein. Nein, aber der Gronkh hat also neue Töne gefügt. Wie, ja, dass der Zombie schreit und das Skelett brüllt, so, da, und der Enderman auch, es tönt echt geil und okay, ein paar sind nicht alle so geil, aber ich finde, die meisten sind schon geil, tönen geil, muss man sagen. Wow, Mann, ich komme ja! Oh, ich will dir mal fighten, Mann, hat ihnen so wenig Punkte. Und wenn ich immer sterbe, ist ja logisch, dass immer so wenig Punkte bleibt. Oh, das ist scheiße. Ja, ist okay. Aber ich habe den Gronkh gesehen. Der ist jetzt Folge 700, sorry, wenn ich jetzt falsch sage, 720 oder so etwas. Und der hat erst jetzt einmal ein Enchanting Table gemacht. Er hat so viel andere Sachen gemacht, aber nie das, weil er auch seit Jahren angefangen hat. Aber ist schon krank, ist wirklich krank. Jetzt gehen alle kaputt. Das ist ja immer schön. Jetzt gehen wir go fighten, Mann. Ich muss ein bisschen Angst aufpassen, dass der Creeper nicht explodiert. Boah, Helm kriegt, geil. Nein, wieder voll, Mann. Scheiß Bötli. Alika! Geil. Aber Hammer. Aber anders, Mann, aber anders. Sehr, Mann, sehr. Gehen wir schlafen, Mann. Ha? Ja, jetzt im Wald. Tun wir ein bisschen die Kiste wieder füllen da. So. Ah, leider oben. So, Holzsachen, Holzsachen. Die sind da manche Sachen, hm? Ja, voll. Ja, Stein brauchen wir da nicht so viel, finde ich. So, zack, zack. Zack. Brauchen wir auch nicht, für das Fleisch brauchen wir nicht, ja, Knochfleisch und so. Jetzt machen wir kurz an. Okay, machen wir Eisen, ist gut, ja. Ein Eisen. Axt brauchen wir drei. Ja, voll. So, ohne Schaufel, Schaufel können wir raus. Aus Steinmann von mir aus. So. Und ja, ich bin noch immer schon wieder gesagt, dass einer gesagt hat, ich soll mehr minen. Ja, sorry, ich bin jetzt auf, komm nicht voran. Und ich habe jetzt einfach keine Zeit für Minen. Ich muss so viel. Ich habe wirklich so viel zu tun. Aber das sieht bis jetzt wirklich noch scheiße aus. Aber wir werden alles beheben, hoffe ich mal. Also in manchen Fällen hätten wir jetzt einmal. Ich werde sie noch ein bisschen ausbauen da unten. So. Öde Dennis, so. Öde Dennis. Ich bin hobbylos. Und vorher hat jemand geschrieben im WhatsApp, ja, ich habe WhatsApp, juhu! Schön zu wissen, oder? Ja, nein, ist es nicht. So, gehen wir ein bisschen fighten. Ja, das verreckt eh, bevor wir kommen. Da ist eine Spinne, die nicht aggro ist, sehr schön. Willst du mit mir tanzen? Es hat sich verkrochen, der Scheiß geleckt, Mann. Komm, du Einaug, kämpf mit mir. Oh, ja, das Dorf. Hey, fuck, ja, das Dorf. Oh, ja, das ist auch Vergangenheit. Sorry. Der Mod gibt's, glaub, fast. Weiß ich gar nicht. Mod gibt's, glaub, gar nicht mehr. Noch nicht. Oder noch nicht mehr, oder noch nicht, keine Ahnung. Auf 1.3.2. Und der Rei's Minimap, ja, nicht denkt, komm, brauchen wir nicht. Wir nehmen jetzt mal nur die nötigsten, habe ich gedacht. Aber komm, wir gehen mal schauen, wie das Dorf aussieht. Wie die Blöcke aussehen, was es jetzt gar nicht mehr gibt eigentlich. Das ist noch die Beute, die Beute, die Beute. Sehr gut. Ah, das ist ein Klo, okay. Machen wir lieber nicht kaputt. Haha, so geil. Eine Endertruhe! Alter! Ah, das ist halt so. Aha, okay. Ich kapiere. Das ist auch nichts, okay. Okay, egal, egal. Zurück. Und dort ist gar keine Kiste mehr. Oh. Alter, so geil Endertruhe. Haha, so viel, Mann. Gehen wir jetzt zurück. Komm, essen wir das Spinnenauge. Ja, dann vergifte ich noch. Ja, das ist noch nicht schlimm, oder? Nein, nein. Boah, sorry. Der Himmel ist einfach zu geil, muss ich wirklich sagen. Aber wenn ich das immer wiederhole, ist mir egal. Und das Intro ist jetzt auch hure gut gekommen, finde ich, weil jetzt Intro immer zoomen am Anfang. Also, vielleicht wissen nicht, ja eben, ich tue noch mit Camtasia rendern. Oder wenn ihr eine bessere Idee habt, zum Beispiel ich nehme mit Bandicam auf, das wissen ihr ja, glaube ich. Das steht ja, aber vielleicht habt ihr eine bessere Idee, mit was ich aufnehmen kann, gratis, man kann ewig. Weil ich nicht immer will. Oh ja. What the? Geiler Zombie. Weil ich nicht immer will, eigentlich, dass immer stoppt und Freude scheiße aussieht. Eben, wissen ihr vielleicht etwas, mit was man rendern kann oder auch aufnehmen kann? Camtasia aufnehmen geht nicht. Also, geht schon, aber finde ich nicht gut. Ist ja nur so, oh, das müssen wir auch noch merken. Ah, das müssen wir auch noch aufnehmen. Oh, da fliegen aber, man, geil! Probieren wir mit der Hand. Mal gucken, ob das geht. Ich komme jetzt! Ah, eben zwei, okay. Das habe ich auch gewusst. Aber jetzt habe ich bessere Idee. La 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 la. Ich hoffe, es geht gut aus. Ja, wir sehen es dann. So. Ja, stimmt's. Ah, okay, das stimmt so. Ja, das stimmt so. Ja. Ja, es sieht gut aus. Ein Vorteil hat sie, ja. Weil der Creeper dann uns nicht kann haben oder auch explodieren kann. Wenn der explodiert, heule ich, weißt du? Nein, werde ich einfach voll angerundet, das will ich aber auch nicht. Und ich hoffe, es sieht gut aus, ich mache jetzt nicht auf aller Scheiß den Mist da. Aber wir schauen nochmal. Sollte schon gut sein, weil ich jetzt schon mal gemacht habe, also im Cheatland, wo alles ist und so. Habe ich ja schon ein paar Mal erzählt. So. Ja, es sieht doch nicht schlecht. What the fucking man, man. Ja, auf jeden Fall Holz. Yes, das habe ich noch. Aber natürlich, wenn ich fehle, nicht mehr. Oh! Oh my fucking God. Yeah, man, ich kann einfach von da. Den Creeper kann man nicht haben. Das meine. What the geil. Haha, schon 11, Mann. Das geht ja wie am Schnürchen. Und creepy, ja, Spinnen gehen nicht. Das kann auch von da so. Oh, Spinnen gehen nicht, habe ich gesagt. Wir haben es euch gesagt, Mann. So. Okay, ich finde es noch schön. Ist echt noch schön. Oh, wir müssen echt mal go essen gehen. Habe ich bemerkt. What the fucking. 933 Baummehl. Meine Fresse. Oh Mann. Ich muss essen. Werden wir jetzt mal das scheiß rote Fleisch essen? Ja, komm, essen wir jetzt einmal. Am jam ja. Am jam ja. Am jam ja. Am jam ja. So. Runter damit, hä? So, dann da noch hin. Das da. Oh, schon wieder runtergehen. Boah, Mann. Monster Sessions sind hier. Der. Ja, das können wir auch. Das auch natürlich und das auch. Tiersachen. Nein, nicht das. Der. Und Holz brauchen wir auch nicht mehr. Dann hätten wir. Oh, Schwert! Schwert, Schwert, Schwert. Na, okay. Wenn wir das machen. Okay, doch, wäre schon gescheit, glaube so, wenn wir das machen. Ja, voll. Machen wir das. Okay, hier haben wir noch im Lager. Da müssen wir auch alles verbessern, ne? Und das habe ich leider nicht geschafft zum zusammenfügen. Also meinen, glaube da mal große Scheibe, dass es zusammenfügt. Zusammenfügt, zusammenfügt. Nicht, dass es so komisch aussieht. Und jetzt da bei Augen etwas anderes schon. Habe ich auch eine sehr gute Illusion. Oder sehr gute. Also ich meine mal sehr gut. Und das habe ich auch abgeloggt, also bitte nicht Flame oder so, ich weiß. Ist nicht meine Idee, gebe auch so. Ja. Jetzt machen wir alles sehr hurtig im Let's Play. Ich werde aber nicht zu lange rumtrölen wie immer sonst. Und das ist ja logisch, dass wir keine Schaufel mehr haben. Da noch hinten. So. Da würde ich sagen, das ist auch von der Erfolg. Ist jetzt glaube 13 Minuten oder so, 14 Minuten. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Über Like und Dislike würde mich sehr freuen. Und natürlich auch, was ich nicht so gut gemacht oder was ich sehr gut gemacht habe. Ja, dann sage ich noch schöne Leute, bis zum nächsten Mal. Und ja, nächstes Mal mit besserem Holz, glaub. Schöner.